Part 5, vielleicht ohne Crash. Magst du gerade überstellen? Kann man nicht. I hope so. Hi ho, hi ho, hi ho. Ja, nee. No risk. No risk. Heute. Ja, no risk, no fun, ja. Ah, dann kein Spaß, lieber kein Spaß. So. Get ready. Böses Loch, nein. Wow. Wow. Keine Ahnung, gerade abgefangen. Diesmal will ich einfach selber zurückkommen, ohne am Boden zu landen. Vorher. Wow. Oh. Shit. Jetzt habe ich mich gerade verschätzt. Ja, ich mag Bäume nicht, weißt du. Darum schneide ich sie immer. Jetzt wäre ich fast da drin geflogen. Nee! Fuck! Ich glaub's es nicht! Ich kann doch hier landen! Jetzt machst du selber. Bist du voll in Scheiße drin? Nee, oder? Stell doch mal hin! Stell doch mal hin! Nee, ist noch sauber. Gerade Propeller ein Ich bisschen. will hier landen! Ich will hier landen! Schau mal, in der Kacke bist du. Oh man!
Daneben. Manu! Sowas ne, aber ja. Egal, ne? Yes. Da. Da ist das Ziel. Und das ist Fabio! Thank you! So, ciao!